Pass auf, Artillerie. Der do hinten, ha? Macht der nix? Ach so, der sucht. Na gut. Lass en brunzen. Bitte melden, Sir. Aha, do drin. Verstanden. Braun, viere do. Jawohl, Sir. Verstanden. In Position. Do is aa mol Drohne, wie schaut denn aus? Deckt die was? In Position. Das is eh grad do drum. In Position und bereit. Do is keine Sau. Net dei Ernst. Captain? Sir. Sir. Pass auf, wer do drum. Biesel, wie schaut denn aus? Schaut schlecht aus. Bleiben leise. Verstanden. Feuerschutz. Passt auf. Sehn mer gleich. Ziel erledigt. Na gut, hat er passt. Aha, do drum. Jawohl. Die erste Stellung. Was sagt er? Wird do was geboten? In Position. Wahrscheinlich, oder? Ich decke nach Westen. Was sagt er? Bitte melden, Sir. Deckst du? Er deckt nix, schön. Wart einmal. Durchpusten. Hilft immer. Oh, da. Schon gerumpelt in der Höhle. Wir sind bei Ihnen, Captain. Das is grad die Frage, hat den zerbrödelt? Wie schaut denn aus? Du lieber Gott. Seh ja gar nix. Ach so, hat er schon erschlagen. Von der Kiste persönlich. Aber Artillerie gibt's da keine. Eine falsche Information. Verstanden. Bestätigt. Verstanden. Feind von da drüben? Normalerweise nimmer, oder? Die haben alle beseitigt. Aber da drüben. In Position und bereit. Sir. Pass auf, der Johnny Boy. In Position. Der hat eine Knarre weggeworfen. Keiner weiß warum. Sir. Ja, du hast die erste Stellung gefunden. Zerstöre sie. Pass auf, der Mister Braun, wo is der? Den konnt ich natürlich nicht verlassen, gell? War schon beim ersten Teil so. Verstanden. Bua, geh einfach da. Trau dich. In Bewegung. Ich bin da. Das is grad die Frage, ob da einer drin is. Captain? Drohne, wie schaut's denn aus? Seht ihr was? Bitte melden, Sir. Ja gut, seht nix. Bitte melden, Sir. Bestätigt. Braun, geh mer wieder. Ach so, so blöd is er gar nicht. In Sicht, Captain. Verstanden. Toll. Ziel erwischt. Der Ramirez, wo läuft der hin? Bruder, bleib da. In Bewegung. Der hat mich schworen. In Bewegung. In Position. Er traut sich nicht, die dumme Sau. Er ist schüchtern. Jawohl. Oh Gott. Kann doch was werden. Wollen wir säubern. Sir. Und der brödelt. Ich bin da. Ziel entdeckt. Sir. Pass auf. Ich bin gut angeschlagen, tät ich sagen. Bitte melden, Sir. Nein, wir springen. Ach so, muss ich selber zünden. Zur Abwechslung. Okay, Freunde, festhalten. Wir springen. Was ist das? War die erste Schüssel. Weiter geht's, Captain. Noch eine ist übrig. Gesperrt, oder? Glaub ich mir. Mit der Braun, Mickey. Wir sind bei Ihnen, Captain. Wir sind bei Ihnen, Chef. Captain? So, die zweite Stellung. Gleich ums Eck. Verstanden, in Bewegung. Weiß ich nicht. Da noch jemand daheim? Mit der Braun? Geh in Position. Bist mir schuldig. Hier, da. In Position und bereit. Bei der, mit der Nachtsicht schaut das schlecht aus. Ach so. Der liegt eh schon. Ich bin da. Er ist da. Geh weg. Es wird gleich grässlich. Ramirez in Deckung, wir springen. Jawohl. Gut gemacht, Mitchell. Die Rebellenartillerie ist Geschichte. Aber blockieren Sie die Straße, falls die Rebellen Nachschub schicken. Setzen Sie die Sprengladung auf der anderen Seite der Brücke. C4. Wir sind bereit, Ghost Leader. Verdammt, uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. Keine Ziele? Ich glaab, die kemmen noch. Mitte do ui. Wart emol. Do geh ich los ui. Un sieh, die Hamperer, die werd ich do irgendwo positionieren, dät ich sagen. Gegner im Anmarsch, Mitchell! Die kontrollieren die Brücke. Da kommen sie nicht rüber. Nageln Sie sie fest und erreichen Sie höheres Gelände. Nageln, hammer gleich. Das könnte nützlich sein. Schlagen Sie sie mit Ihren eigenen Waffen. Gut gemacht, Captain. Chef, ein Fahrzeug nähert sich unserer Position. In Position und bereit. Verstanden. Ziel entdeckt. In Position. In Position. Der Heli, mit der, wo soll wir? Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ja, gut. Is grad abgehaut. Lade jetzt nach. Gut gemacht, Captain. Sir. Ihr Rebellen, war nix. Captain, stehe unter Feuer! Lade nach. Der versteckt hinterm Baum. Sir? Oh, Freunde, net zerbrödelt. Scheiße. Das in der ersten Mission schon. Hey, ich mein, wieder Kinderspiel. Verstanden. Jawohl, Sir. Gegner im Anmarsch, Mitchell! Die kontrollieren die Brücke. Da kommen sie nicht rüber. Nageln Sie sie fest und erreichen Sie höheres Gelände. Das MG-Nest könnte nützlich sein. Schlagen Sie sie mit Ihren eigenen Waffen. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Wird passen. Die Schüsse sind halt gedacht, die Deppen. Gut gemacht, Captain. Ziel entdeckt. In Position. Ziel entdeckt. Ramirez hier. In Position und bereit. Wir haben Kontakt, Sir. Komm mal, wie schaut's aus? Schütze sie einmal. Sir. Bitte melden, Sir. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Verdammt guter Schuss. Pass auf, da wird sich gewundert, oder wie? So, rechts, ey. Verstanden. Geh in Position. Braun, viere do. Heißt, ist er schüchtern, gell? Ich bin da. Ich bin da. Pass auf, C4. Scheiße, da drüben. Das heißt, wir müssen um. Bumm, formieren. Wir sind bei Ihnen, Chef. Wir sind hier, Captain. So, dann sagen, wir sollten langsam zum Ende kommen. Mir geht nämlich bald die Munition aus. Wo spricht denn? In Bewegung. Haben die scharfe Schützen? Nicht, oder? Hab ich gar nicht aufgepasst. Der Mister Sancho. Ich bin da. Auf dem Weg. Gehe in Position. Jawohl. In Bewegung. In Position. So, Sie passen uff. Wo treppen die da hinten? In Position und bereit. Ramirez, enttäusch mich nicht. Pass uff, alle da. Ich schau mich da um. In Position. Ich werd die Bombe legen. Captain? Drohne, der darf vorbeischauen. Sir. Sir. Verdammt, uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. Pass uff, die Bombe. Klangt doch nicht. Nee, Mann, nicht hinlegen. So, war schon schön. General, Brückenziel erledigt. Black Hawk 5 erbittet Erlaubnis, die Nachschubbasis der Rebellen anzugreifen. Erlaubnis erteilt. Black Hawk 5 bringt Nachschub und erwartet Sie am Steinbruch. Begeben Sie sich in Richtung Hauptlager. Over and out, Ghost Leader. Over and out. Das war's schon mit der ersten Mission.